Drosselbart. Ein Hörspiel nach dem Märchen der Gebrüder Grimm von Katrin Lange. Nein, ich will nicht heiraten. Nein, ich will nicht. Marks Vater, Herr und König an unserem Hof von Königen und Prinzen aus aller Herren Länder nur so wimmeln, die mich wollen. Ich nehme davon keinen. Nein! Jedes Mädchen heiratet, Tochter. Irgendwann. Ich bin nicht jedes Mädchen. Ich bin die Prinzessin. Und zwar die schönste, weit und breit. Und deshalb hast du freie Auswahl. Wähl dir einen. Schick sie nach Haus. Aber warum? Fragt Vater, König, Herr, fragt eure Schwestern, fragt meine Tanten, fragt sie, die mich erzogen haben. Schwestern, Prinzessinnen, auch ihr. Und ohne Mann. Was habt ihr meiner Tochter Schreckliches erzählt? Warum stimmtet ihr sie gegen eine Heirat? Mein Bruder, Herr und König, ganz im Gegenteil. Wie schön wäre es, mit einem Prinzen alles teilen dürfen. Essen, trinken, alle meine Habe. Ich gäbe ihm die Hälfte, gäb ihm alles, hätte ich ihn. Warum soll ich mit wem was teilen? Lass deine Tanten sprechen. Mein Bruder, Herr und König, ich fände es bezaubernd, auf einen Prinzen Rücksicht nehmen dürfen und jeden Wunsch von seinen Augen lesen. Wäre dieser Prinz nur je zu mir gekommen. Soll er sich seine Wünsche selbst erfüllen? Du schweig! Ich, Bruder, König, Herr, würde um einen Prinzen zittern, käme ihr nur einen Augenblick zu spät. Ich stürb vor Kummer, wenn ich ihn verlöre. Leider hab ich keinen. Ich will nicht zittern, will nicht vor Kummer sterben, will keine Rücksicht nehmen und nichts teilen. Ich heirat nicht. Du musst's, denn es gehört sich so. Du wirst's. Das Königreich braucht einen Erben. Du tust's. Ich ordne an, dass alle deine Freier hier am Hof sich ihrem Rang und ihrer Größe nach in eine Reihe stellen. Du schreitest auf und ab und mit dem Finger zeigst du endlich den. Prinzessinnen, die träumen, wie es mit Prinzen wäre, wenn sie welche hätten. Drei sind genug! Jetzt wird sich die Prinzessin nahen, die allerschönste, die wir sahen. Wir Prinzen beten sie sehr an. O, wählte sie doch einen Mann! Die Könige und Prinzen stehen in einer Reihe. Tochter, geh und such dir einen aus. Ich sehe es schon von hier, davon will ich keinen. Geh. Wir stehen hier mit goldenem Haar und blauen Augen. Wunderbar! Ihr seid zu blond, Herr. Was soll ich mit Stroh? Und ihr seid nicht blond genug. Was soll ich mit Gras? Ihr habt zu viele Locken. Putzwolle. Euer Haar ist mir zu glatt. Spinnweben. Keiner, Vater, Herr und König, keiner. Geh weiter, Tochter. An Schätzen reich und gut betucht sind wir, was die Prinzessin sucht. Ihr seid zu dick, Herr, wie ein Weinfass. Ihr glitzert so von Schmuck, mich blendet's, ich kann euch nicht erkennen. Ihr seid so bleich vom Geiz. Und ihr seid im Gesicht so rot vom vielen Essen. Von diesen auch niemand, Herr, Vater, König. Noch hast du alle nicht betrachtet, Tochter, geh. Die Schlausten sind wir weit und breit, die klügsten Geister unserer Zeit. Ihr seht auf mich herab, ihr seht durch mich hindurch, ihr seht mich überhaupt nicht an. Ihr seht mich an, als wäre ich's nicht. Nein, Vater, Herr und König, nichts dabei für mich. Und ich bin durch die Reihen durch und durch und bin am Ende. Einer noch, Tochter, doch noch einer. Der? Er steht ganz oben an und ist an Rang der Höchste. Zweimal gingst du an ihm vorbei und streiftest ihn mit deinem Blick und gingst vorüber. Was ist mit diesem König, Tochter, sprich? Mit ihm?
Mit mir. Sprech doch, Prinzessin. Bin ich zu groß? Zu klein? Zu dick, zu dünn? Was fehlt euch? Schönheit, Geld, Verstand? Sagt mir eure Meinung, dann sage ich euch, wie ich euch finde. Wie findet ihr mich denn? Wie denn wäre die Prinzessin wohl zu finden, um die Land auf, Land ab an Königen und Prinzen nur so zusammenströmt, was Rang und Namen hat? Sie muss wohl schön sein. Bin ich es nicht? Auch klug. Das wollt ihr bestreiten? Und freundlich, dass man sie mögen kann. Mögt ihr mich nicht? Mögt ihr mich? Nein, ich denke gar nicht dran. Den Grund? Braucht man, für was man mag, denn einen Grund? Ich meine, was man nicht mag? Bin ich zu dick? Eher zu dünn. Zu klein. Zu groß. Zu blond das Haar? Nicht blond genug. Und außerdem zu dumm, zu klug, zu frech, zu brav. Und ihr habt ja ein Kinn. Ein Kinn. Das ragt hervor aus eurem Kopf, so scharf, so spitz. Ein Schnabel, ja, ein Schnabel. Wie eine Drossel seht ihr aus mit diesem Kinn. Drossel mit Bart. Mein Vater, Herr und König, verlangt nicht, dass ich diesen nehme. Tot würde ich mich lachen über diesen Drosselbart. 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 Mein Kinn, Prinzessin, ist wohl ein wenig spitz. Unhöflich ist es dennoch, mich deshalb zu verspotten. Was macht's euch aus? Ihr habt gesagt, ihr mögt mich nicht. Ich habe nur nicht gesagt, dass ich euch mag. Ich gehe. Und gehe nicht im Guten. Hab ich denn gesagt, ich möchte, dass ihr bleibt? Habe ich gesagt, ich täte es, wenn ihr es sagtet. Bleibt er! Bleibt! Da geht er hin. Und geht voll Wut. Tochter, lass ihn nicht so gehen. Wir sollten wohl. Das wäre gut. So tun wie er. Oh nein, ihr Herren, nicht auch ihr noch. Wir reisen ab. Ich zwinge sie. Sie nimmt, den ich bestimme. Irgendeinen. Bleib ohne Mann. Dem ersten Besten gebe ich sie, selbst einem Bettler. Ich hab die Macht dazu. Geht nicht, ich verspreche es. Bis an dein Grab. Jetzt ist es dir gelungen. Jetzt sind sie alle weg. Jetzt hab ich dich auf dem Hals. Ich tu's. Ich gebe dich dem ersten Besten. Ich gebe dich einem Bettler. Ich habe es versprochen. Alle haben es gehört. Oh, Tochter, Tochter, man wird doch wohl als König ein wenig Ruhe haben dürfen. Dieser Drosselbart, wenn der dies Kind nicht hätte, warum der mich nicht mag? Halt! Drossel, Drossel. Wieso denn Drossel? Wenn's noch ein Adler wäre. Oder Falke. Oder sonst ein königlicher Vogel, aber Drossel? Wieso Drossel? Ihr solltet, Herr und König, alles dies vergessen. Wendet euer Pferd, wir reiten in ein anderes Königreich. Prinzessinnen gibt es wie Sand am Meer. Keine wie die, mein Hofmarschall. Nein, nicht eine. Sie hat mich gekränkt. Ich will mich rächen. Wie? Wie? Wenn ihr mich schicktet und ich heirate sie. Du? Wieso du, mein Kammerdiener? Ihr habt es nicht gehört. Dem ersten Besten gibt sie ihr Vater, selbst einem Bettler. Ich nehme sie und ihr habt eure Rache. Frau eures Dieners, die Prinzessin. Sie bringt dein Königreich mit in die Ehe, wenn ihr nichts dagegen habt. Ich habe was dagegen. Du gehst nicht. Du scherst vom Kinn mir meinen Bart, damit mich keiner kennt. Und holst vom Feld die Vogelscheuche. Dort! Herr, euren stolzen königlichen Bart! Ich weiß jetzt meine Rache. Wir stehen da. Ein Brautpaar. Die Frau in goldgestickten Kleidern und der Mann in Lumpen. Und ich sag Edge. Edge? Edge. Nicht gut genug war dir der König? Jetzt hast du den Bettler. Der will nicht dich, der will das Königreich, das du mit in die Ehe bringst. Herr und König, überlegt's noch mal. Dass an den Hof ein echter Bettler kommt und sie mir wegschnappt? Den Bart ab, sag ich. Wo bleibt die Vogelscheuche? Drossel.
Drossel. Wieso ausgerechnet Drossel? Es war nicht euer Ernst. Herr König! Vater! Er steht im Hof. Soll er im Hof stehen, bis er schwarz wird? Er ist es schon. Vor Dreck. Wie eine Vogelscheuche. Also kann's euer Ernst nicht sein! Ich habe es versprochen! Ich brech mein königliches Wort nicht. Sind's Schrei des Entzückens und der Freude, mit denen man mich hier begrüßt als künftigen Erben dieses Reichs und Schwiegersohn des Königs? Ich will's doch hoffen. Als Gattin der Prinzessin? Ja, auch das. Also ihr nehmt mich. Wer sagt das? Wer sagt, ich frag danach. Gebt uns als Mann und Frau zusammen, König, wie ihr es versprochen habt. Nun macht schon. Ich kann es kaum erwarten. Ich kann es kaum erwarten, Vater, Herr und König, dass ihr ihn hinauswerft. Erklärt ihr, dass man ein königliches Wort niemals, ich sage euch niemals und nimmermehr zurücknimmt. Tochter, leider hat er recht. Nein, Vater, bitte. Bitte nicht. Ich brech mein königliches Wort. Eine Bedingung. Keine. Du nimmst den Mann, den ich bestimme, Tochter. Dann werf ich diesen da hinaus, den Bettler. Den du bestimmst? So war es nicht versprochen. Und zwar so schnell wie möglich. Schnell? Euer königliches Wort. Ich treib schon irgendeinen auf, der an unseren Hof passt. Und ich hab dazu nichts zu sagen. Ihr könnt sie doch nicht zwingen zu irgendeinem Mann. Nichts, meine Tochter. Es ist zu deinem Glück. Du da? Kerl. Bettler, lieber Mann, ich nehme dich. Wie? Was? Ich nehme dich und gehe mit dir. Wieso? Wohin? Ich lasse mich nicht zwingen. Wenn ich schon irgendeinen nehmen soll, dann nehme ich den. Was habt ihr nun davon, Herr Vater König? Ich pfeife auf das Königreich. Komm, lieber Mann, wir gehen. Komm. Oder kamst du vielleicht gar nicht meinetwegen? Nur um das Königreich? Tochter, Tochter, so war's doch nicht gemeint. Und lässt mich jetzt, da ich drauf pfeife, stehen und sagst, Edge. Du lässt mich stehen. Setze deine goldene Krone ab. Wie? Die Ketten nimm von deinem Hals, die Ringe streif von deinen Fingern. Was? Und zieh ein Kleid an, das zu meinen Lumpen passt. Ich hab nur goldgestickte Kleider. Dann zieh das aus und geh im Unterrock. Du bist jetzt eines Bettlers Frau. Vater, Herr und König, ich geh fast auf die Bedingung ein. Ich nehm fast, den ihr mir bestimmt. Ja, Tochter, ich bin sehr erleichtert. Nimm ihn. Fast, hab ich gesagt, warte. Herr und König, gebt uns als Mann und Frau zusammen. Ich mag nicht. Nein, ich mag nicht. Ihr müsst, Herr. Denkt an euer königliches Wort. Kraft meines Amtes als König geb ich euch zusammen. Ihr seid jetzt Mann und Frau. Auf Wiedersehen, Vater. Nie, nie wieder werde ich irgendwas versprechen. Nie. Wo gehen wir hin? Vielleicht zu mir nach Haus. Wo wäre das? Eine Stadt, weit weg. Weit? Und alles laufen? Ich bin ein Bettler. Du musst sehr stolz und froh sein. Warum? Dass du ein Bettler mich gekriegt hast. Die Könige und Prinzen wollten vor allen anderen Prinzessinnen. Bist du's? Du magst mich? Ich hab Hunger. Ist es noch weit? Ziemlich. Ach, ich bin die Prinzessin. Ich bin es nicht gewöhnt, bei Sonnenblut zu Fuß zu gehen, viele Stunden, hungrig, durstig. Ich möchte eine Kutsche. Eine Sänfte, ein Pferd, notfalls ein Esel. Am Ende trag ich dich. Ja. Nein. Ja, wo du doch stolz und froh sein musst.
Du hast mich nur genommen, weil du deinen Vater ärgern wolltest. Ja. Du magst mich nicht? Nein. Ich habe gedacht, du magst mich. Ach, ich arme Jungfer Zart. Hätte ich genommen den König Drosselbart. Was? Wen? Spitznamen sind gemein! Heul nicht. Die Füße tun mir aber doch so weh. Setz dich ins Gras und halt sie in den Bach. Dir macht das viele Laufen gar nichts aus. Du bist es ja gewöhnt, als Bettler. Natürlich, ja. Ich will nicht sagen, dass es nicht gut tut, die Füße in den Bach. Es tut gut. Sehr. Willst du umkehren? Leben an deines Vaters Hof, wie es sich gehört für die Prinzessin? Soll ich's? Willst du alleine weiter? Möchtest du's? Ich trag dich nicht. Ich habe nichts für dich zu essen. Ich will nicht, dass du umkehrst. Sag einmal, nur ein bisschen, dass du stolz und froh bist, weil du mich gekriegt hast, die Prinzessin. Hab ich das nicht gesagt? Nein. Ich habe auch nicht gesagt, dass ich es nicht bin. Nein. Reicht das? Ja, zur Not. Ich möchte nicht, dass du alleine weitergehst. Komm. Schon? Das kalte Wasser ist sehr angenehm an meinen wunden Füßen. Oh, ein Pferd. Ein Esel. Notfalls eine Kutsche! Ich trag dich nicht. Komm. Komm! Warte! Schläfst du? Ja. Nein. Fürchtest du dich auch so sehr? Nein. Ja. Bitte wach auf. Da funkelt was wie grüne Raubtieraugen. Mondlicht auf Kieselsteinen. Und dort, so weiß, vielleicht ein Gespenst. Spinnweben. Ein Räuber. Mit hoch erhobenem Schwert. Ein trockener Ast. Du siehst ja gar nichts. Du hast die Augen zu. Komm her. Ich bin ja hier. Den Kopf auf meine Schulter. So? Noch näher. Fürchtest du dich noch? Noch nie war ich im Wald nachts. Komisch. Was? Dein Kinn. Mein Kinn? Bei Tag sah ich's nie so. Es erinnert mich an wen. An wen? An jemand, den ich kannte. Wer? Ach. Du magst ihn? Warum lachst du? Ich lache gar nicht. Du lachst, warum? Hör doch. Sie singt. Wer singt? Hör, hör sie doch, hör. Was ist das für ein Vogel? Eine Lerche? Eine Nachtigall? Eine Drossel. Eine Drossel. Warum lachst du? Erst das Kinn und dann die Drossel. Sag nicht diesen Namen. Ich lasse dich im Dunkeln sitzen hier im Wald. Ich sag ihn nicht. Ich sag auch nicht, ich hätte ihn nehmen sollen. Hättest du doch. Nein, nein. Warum nicht? Weil, wenn ich sage, du mich im Dunkeln sitzen lässt. Schön sind sie. Wirklich schön. Das habe ich nicht gewusst. Komm, wenig Schritte noch. Wir sind gleich auf der Straße. Gleich geht die Sonne auf. Komm, komm! Bleib stehen. Da ist die Stadt. Jetzt sieh sie dir an. Ich sehe dich. Von hohen Mauern eingeschlossen. Zähl die Türme. Ja, du kannst es nicht. Es sind zu viel.
Die roten Dächer glänzen und irgendwo das Schloss. Ich sehe dich an, wie du auf deine Stadt siehst, als wärst du ihr König. Ihr was? Wo wohnen wir? Wie wirst du mit mir leben? Prinzessin, meine Frau, ich muss dir etwas sagen. Sag's. Ich muss dich etwas fragen. Frag. Ich weiß nicht wie, ich trau mich nicht. Trau dich. Da unten in der Stadt, in seinem Schloss, da wohnt ein König. Ein leidlich angenehmer Mensch, wenn man ihn näher kennt. Ich kenne ihn. Du kennst ihn auch. Es ist der, nun, du weißt schon. Der? Der. Und? Das ist für dich so nichts, Prinzessin, meine Frau, das Bettlerleben. Nachts, im Wald und auf der Erde, im Unterrock. Und nichts zu essen. Du Mistkerl. Was, wie? Mistkerle, alle beide. Du und dein König mit dem Kinn. Einer wie der andere. Wie, was? Du willst mich los sein und schiebst mich ab an ihn. Er hat mir dich geschickt als Rache. Nein, Prinzessin, meine Frau, hör doch. Deine Frau gewesen. Es ist ganz anders. Ich will nichts hören. Nichts, nichts, nichts. Ihr trauervollen Prinzen, ach, ziehen durch die Welt nach großer Schmach. Ihr Prinzen, hey, hallo. Die tat uns die Prinzessin an, die von uns keinen wollt zum Mann. Bleibt stehen, ich bin's. Ja, ich bin die Prinzessin, die ihr alle wolltet. Guten Tag, bleibt stehen. Was will das Weib in Lumpen? Was betteln? Oder was pumpen? Nun ja, ich sehe ein wenig anders aus als letztens. Ihr habt doch mich gewollt, nicht meine goldgestickten Kleider. Ich habe Hunger, habe Durst und friere im Unterrock. Lass uns vorbei, du Bettelweib. Ich bin kein Bettelweib. Der Bettler hier ist nicht mein Mann. Ich habe nichts mit ihm zu schaffen. Und bleib auch künftig uns vom Leib. Ihr müsst mich kennen. Ich nehm von euch auch irgendeine, nur kennt mich. Sagt, dass ich die Prinzessin bin, ich. Weg. Ich bin nicht die Prinzessin. Wer bin ich dann, wenn ich es nicht mehr bin? Du hättest irgendwen genommen von den Prinzen? Deinetwegen hab ich diese Lumpen an. Zu schaffen hast du nichts mit mir? Du bist an allem schuld. Der Bettler wäre nicht dein Mann? Er ist's nicht mehr. Ich geh und lass dich hier sitzen. Im Straßengraben. Geh? Geh? Und lass mich sitzen, wo ich nicht vorweis und nicht zurück und nicht mehr, wer ich bin. Geh! Du bist noch da? Ich kann auch im Straßengraben sitzen. Solange ich will. Sitz. Ich rede nicht mit dir. Wer sagt, ich rede mit dir? Du? Ja. Weinst du? Das sind die Regentropfen. Die laufen über mein Gesicht. Und über deins. Über meins auch. Ewig können wir hier nicht sitzen. Ein Dach wenigstens. Über dem Kopf. In der Stadt. Nahe bei der Mauer gibt es eine morsche Hütte. Da willst du mit mir wohnen? Wenn du da mit mir wohnen willst? Ich will. Ich will. Versprich mir eins. Nie wieder red vom Drosselbart und auch von keinem anderen König oder Prinzen. Warum nicht? Weil du ein Bettler bist und wir sind Mann und Frau. Weil ich nicht irgendwen nahm, sondern dich. Weil ich etwas mit dir zu schaffen habe. Versprich es. Das kann ich nicht.
sei mir nicht mehr böse, bitte. Ich verspreche es. Ich gebe dir mein Wort. Komm. Achtung, eine Pfütze. Spring. So weit kann ich nicht. Ich heb dich drüber. Du trägst mich ja. Es regnet durch. Das Dach ist hin. Das ist also eine Hütte. Aha. Die Tür hängt nur noch in einer Angel. In sowas war ich noch nie. Ja, die Wand ist schief. Ein Bettler muss das doch gewöhnt sein. Schlimm sieht der Ofen aus. Bitte mach Feuer. Ich? Kann das nicht. Ich habe das nicht gelernt. Das Holz, das ich gesammelt habe, ist wohl ein wenig feucht. Versuch es trotzdem. Bitte. Ich sehe zu, dass ich das Dach dicht krieg. Dann klopf nicht so stark. Die Wand wird schief und schiefer. Au, auf den Daumen. Ich kann nicht Dächer flicken. Ich habe das nicht gelernt. Versuch es trotzdem, bitte. Oh, die Tür bricht aus der Mauer. Nur noch ein Hieb. Oh, es qualmt. Oh, die ganze Hütte ist voll Wein. Ah! Seite weg. Oh. Bist du heil? Nur sehr erschrocken. Verdammte Bude. Es regnet auf den Kopf. Ein neues Dach. Ein neuer Ofen. Neue Wände. Ein ganzes neues Haus. Es reicht. Warum bist du ein Bettler? Wie? Ein Bettler, du so groß und stark. Wir gehen jetzt Arbeit suchen. Was? Was weiß ich nicht. Irgendwas wird sich schon finden, dass wir nicht hungern müssen und nicht im Regen stehen. Komm! Ein Bettler warst du lang genug, du musst's nicht bleiben. Nein, ich will's nicht. Endlich. Ja. Prinzessin, ich bin in dieser Stadt. Komm schon. Alles wird gut. Denn jetzt hast du ja mich. Ich bin sehr stolz und froh, dass ich dich habe, Prinzessin. Meine Frau. Wart, nimm mich mit! Lass uns in dieses Haus gehen und sehen, was sie drin machen. Für Brot die Kleinen, große für die Betten und welche auch für Nähzeug, Kram und Ketten und für Kartoffeln, Zwiebeln, Sellerie. Sie macht da Körbe. Körbe, da macht sie. Ich schneide erst die dünnen Weidenruten und knüpfe emsig dann nur aus den guten, mit regsam flinken Fingern das Geflecht. Mein Mann soll's auch versuchen. Ist es recht? Natürlich. Seht, man hält die Ruten so. Wieso denn ich? Doch ich nicht. Nein, ach wo. Vielleicht hat er nicht allzu viel Geschick. Bestimmt nicht. Meine Finger sind zu dick. Dann lass es besser bleiben, lieber Mann. Lass mich mal. Ich bin sicher, dass ich es kann. Ich kann's. Ich kann's. Ich glaube, ich kann's. Oh nein. Halt. Ach, die Ruten schnippen auseinander. Nein. Sie biegen sich nicht. Ach, sie brechen. Nein. Sie machen überhaupt nicht, was ich will. Mein lieber Mann, ich kann es auch nicht. Du musst das auch nicht können. Als Prinzessin. Mach dich nicht über mich lustig. Sehe ich so aus, als gäbe ich gleich auf? Es muss noch andere Arbeit geben. Vielleicht im nächsten Haus. Ich nehme die Wolle oder nehme Leinen. Draus drehe ich Garn für dicken oder feinen, sehr festen Stoff, für Tuche oder Linnen. Sie spinnt. Sie spinnt. Da, Mann, sieh sie doch spinnen. Mein Spinnrad treib ich unablässig an und wickle lange Fäden auf. Dann kann der Weber Stoff für Kleider daraus weben. Ach Mann, versuch das Spinnen doch mal eben. Versuchen kann er's. Doch ob es gelingt? Man kann ja manches, wenn man sich nur zwingt. Das Garn reißt er in zwei mit seinen großen Händen. Ach Mann, wie soll das bloß mit uns noch enden? Es ist auch eine Arbeit mehr für Frauen. Hm? Da hast du's, Frau. Wie könnte ich mich trauen? Ich traue mich. Ich traue mich. Gib mir die Wolle. Ich
drehe einen Faden und wickle ihn fein sauber auf. Au! Oh, er schneidet in die Hand. Au! Au, ich reiße mir die Finger blutig. Hör auf, lass sein. Ich kann so schnell nicht, wie das Rad sich dreht. Nicht in die Speichen greifen. Aua! Ich sagte doch, du sollst nicht in die Speichen greifen. Da hat die's doch schon. Schluss. Schluss jetzt. Das sehe ich mir nicht länger an. Wer bin ich denn? Wer bist denn du? Wir haben es nicht nötig, dass du dir die Hände blutig reißt. Es tut gleich nicht mehr weh. Dann gehen wir weiter. Du gehst in die Hütte, Liebe, und wartest dort. Schluss jetzt, Schluss. Es wird dir gut gehen, meine Frau. Prinzessin, meine Königin. Du willst wieder betteln? Da kann ich lange warten, dass es mir gut geht. Was das Betteln einbringt, das haben wir gesehen. Geh, von mir aus geh. Ich schaffe es allein. Ich bin schließlich... Ich bin ich. Ich muss nur ein Haus weitergehen. Ich nehme grauen, unscheinbaren Lehm und rühre ihn mit Wasser an, dem wird bauchig, füllige Gestalt gegeben. Ach, die Töpfe hätte ich gerne für mein Leben. Die Scheibe drehe ich voll Eifer und der Krug, der Topf, der Teller wird schön rund. Dann schiebe ich das Ganze in den Ofen. Ach, könnt ich sowas selbst zu machen hoffen. Nicht zu vergessen Farbe und Glasur. Ach, lass es mich versuchen. Einmal nur. Warum nur einmal? Zähigkeit allein. Wird, meinst du, zum Erfolg der Weg mir sein? Vielleicht hast du Talent. Kommt Fleiß hinzu? Ich lerne es sicher. Sieh mal. Nun, staunst du? Ich lern's. Ich kann es gleich. Oh, schief, krumm, meinst du? Ach, der nächste wird schon besser. Her mit dem Lehm. Rauf damit auf die Scheibe. Ich bewege sie mit meinen Füßen und unter meinen Händen formt sich, was ein Topf sein will. Mein Mann! Mein Mann, komm wieder! Keiner muss verhungern, in der Nässe schlafen, frieren in unserer wohlgeheizten, trockenen Hütte. Wir werden essen, trinken und Feste feiern. Lehm her! Lehm! Schluss jetzt! Schluss! Da seid ihr endlich wieder bei uns, Herr und König. Doch, König, Herr, wie seht ihr aus? Die Lumpen fast zerlumpter, als ehet ihr mal auf der Vogelscheuche. Statt eures wunderbaren, von mir so wohlgepflegten Bartes, nur wüste Stoppeln mit Moos und Mörtel dran. Kammerdiener, lass mir Badewasser ein. Hofmarschall, ja? Lass schicken in die Stadt... Geh besser selbst und hole dorther meine Frau aus einer Hütte nahe bei der Mauer. Die Königin? Das Bettelweib, ja. Hol die dort weg und her. Das Bettelweib? Ja, meine Frau. Ich kann's nicht selber tun. Ich gab mein königliches Wort, von mir nicht mehr zu sprechen. Ins Schloss soll sie. Sag nicht, ich wäre ich, der König. Ja. Nein, nicht ich, der Bettler. Nein. Ach, sag doch, was ihr wollt. Geht, geht und holt sie. Herr, ich verstehe nicht. Schluss jetzt. Schluss, ich gehe ins Wasser. Ich gehe baden. Frische Fische! Brot! Pflaumen, Brot, kaum sauer. Zum Fuß der gute Schuh. Kleider aus Seide. Leicht. Töpfe, Näpfe, Schüsseln. Selbstgemacht. Bunt, rund und glänzend. Du musst lauter brüllen, viel lauter. Keiner hört dich sonst. Und niemand kauft was. Wer seid ihr? Karl! Näpfe! Carla! Schüsseln! Und was macht ihr hier? Näpfe! Schüsseln! Dir helfen. Noch lauter. Töpfe! Markt macht Spaß. Teller! Tassen! Töpfe! Teller! Tassen! Bunt und rund! Jetzt kannst du's! Karl ist mein Freund. Ich heirate ihn vielleicht. Carla ist meine Freundin. Ich heirate sie vielleicht auch. Töpfe! Ihr wisst, ihr teilt dann alles miteinander? 40, 45 Jahre lang?
Näpferschüsseln! Das wissen wir. Klar! Wir suchen in des Markts Gewirr für unseren Haushalt. Viel Geschirr! Haltbar soll's sein und nicht zu teuer. Wo ist ein Topf für uns? Ein neuer. Hier, liebe Frauen, hier! Der hier passt. Braun. Sehr gut zu deinem Haar. Und wie du ist der, so rund und lustig. Diese Kanne, schlank und rank wie du. Und den hier bemalte ich mit Rosen, wie die auf deinen Wangen. Wir Hausfrauen sehen mit Wohlgefallen, wie du mit Topf und Spaß uns allen den Markttag machst, zum Hochgenuss. Mehr kaufen wir, als jeder muss. So viel Geld hab ich eingenommen. Viel hast du verkauft und hast noch immer viel. Mein Mann wird Augen machen. Ach, wenn er nur erst käme. Ihr seid verzeiht, das Bettelweib, das eigentlich dort in der Hütte warten sollte. Wir suchen euch seit vielen Stunden, wenn ihr's seid, und fanden jetzt erst eure Spur. Seid ihr's? Bin ich ein Bettelweib? Sehe ich so aus? Ihr seht so aus, wären eure Lumpen nicht wie die Prinzessin. Nehmt die Mitte. Ich bin ein Marktweib, das die Töpfe, die es selbst gemacht hat, hier verkauft. Ihr wollt einen? Den nehmt mit den großen Henkeln, der ist der richtige für euch. Ihr seid's nicht. Seid ihr's? Ich bin ich. Kommt mit zum Schloss, kommt mit zum König. Zum König? Nie. Zu eurem Mann. Der soll herkommen, wenn er etwas will. Er kriegt was ab. Vom Geld, das ich verdiene. Der König? Nein, mein Mann. Ich komm nicht. Ich hab nichts mit ihm zu schaffen. Mit eurem Mann? Nein, mit dem König. Wollt ihr nun diesen Topf mit den großen Henkeln? Ich verstehe nichts. Ich verstehe nichts. Ich verstehe nichts. Einer Frau, die viel zu tun hat, die Zeit stehlen mit Geschwätz. Töpfe, Näpfe, Teller, Schüsseln, Tassen! Sie kommt nicht, sagt ihr, sagt sie? Ich soll kommen, wenn ich was will? Wer? Ich? Oder ich? Geschirr macht sie, sagt ihr. Verkauft's, nimmt Geld ein. Und ich krieg was ab. Richtet ein Fest aus, wie es noch keines war. Und ladet Gäste ein. Und ladet ihren Vater auch. Ich gehe selbst und hole sie. Nein, nicht ich. Ich. Erschien ich bisher in zwiefach wechselnder Gestalt? So kommt's auf einen mehr, auf einen weniger nicht an. Mein Kammerdiener, einen Schlapphut, einen Umhang, einen feuerroten Bart. Es muss ein Ende haben. Schluss! Wir kommen noch einmal zurück. Die schönen Töpfe sind ein Glück für eine jeden Hausfrau Schrank. Noch den, den und den. Vielen Dank. Da kommt ein Kerl mit feuerrotem Bart und Schlapphut, schwarzem Umhang. Gerade auf uns zu. Hey, Frau, du da mit den Töpfen. Mach, dass du wegkommst. Ihr möchtet einen Topf? Welchen bitte? Schön sind die Töpfe. Das habe ich nicht gedacht. Weg, los, weg. Ich sitz hier, bis die Töpfe alle sind. Welchen also bitte? Du gehst nicht? Nein? Du gehst nicht. Hey, Leute! Kauft diese Töpfe nicht, sie laufen aus! Und hässlich sind die! Hässlich! Ach, du bist gemein! Du lügst! Hau ab! Sie haben Risse, Löcher, Beulen! Nun, geh dich beschweren über mich, ich verderb dir das Geschäft. Geh ins Schloss, zum König! Geh! Ich brauche keine Hilfe. Von ihm schon gar nicht. Und du verschwind! Nicht zu ihm. Nicht zu ihm! Oh nein! Ihm.
Und du wirst doch gehen. Oh, oh, meine Töpfe, Hilfe! Hilfe! Geh zu ihm. Geh. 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 Oh, helft mir. Helft mir doch. Lass ihn weg. Wer treibt ihn schnell mit Hieb und Stich? Frau, bitte diesen Wüterich. Wozu hat dieser Topf noch einen Henkel? Aua! Au! Oh, mein Kopf! Aua! Mein Kopf! Au! Da geht er hin. Ein Loch im Kopf. Zerbrochen liegt hier jeder Topf. Weg ist er. Alles ist hin. Und nichts als Scherben. Vielleicht kann man was kleben. Ich will nach Hause. Ich hab keins. Ich warte in meiner halben Hütte auf meinen Mann. Helft mir die Scherben tragen. Mein Mann? Stehst du da draußen vor der schiefen Tür im Dunkeln und kommst nicht rein und sagst nichts? Oh. Ich hatte Angst um dich. Ich zittere. Komm. Und fall nicht über diesen Haufen Scherben. Mach kein Licht. Du bist so leise. Was hast du? Setz dich. Iss. Ich habe Geld verdient. Verdammter Scherbenhaufen! Verzeih mir. Ich hoffe sehr, du kannst's. Durch die Stadt bin ich gelaufen. Viele Stunden. Ich habe mich beschimpft und habe mich verflucht. Ich war's. Ich habe dein Geschirr zerschlagen. Ach, wo? Ich wollte, dass du sollst, wie ich will, und wollte es mit Gewalt. Du bist krank. Nichts außer einem Loch im Kopf, das du mir schlugst, mit Recht fürchte ich. Dein Kopf ist blutig. Das war ich, meinst du? Mit dem Henkeltopf? Das warst du, sagst du? Im feuerroten Bart? Aber warum? Warum? Geh nicht weg von mir. Ich muss deinen Kopf verbinden. Ich gehe nicht weg. Und wenn dich der König ruft? Halt still. Und wenn er mit dir Hochzeit machen will? Du lieber Himmel, hab ich zugeschlagen. Und wenn er ich ist und ich der König bin? Ach, du sollst stillhalten. Was sagst du da? Ich wollte dich für deine Frechheit nur ein wenig strafen. Du redest irre von dem Hieb. Fieber hast du. Was tue ich denn? Was tue ich denn? Ich gehe an diesen Hof. Der König ist kein schlechter Mensch. Er schickt dir seinen Arzt. Ich bin's. Ich bin's. Hörst du? Hörst du? Ich gehe. Gleich bin ich wieder da. Bleib kurze Zeit allein. Ich bin Drosselbart. Du würdest, wärest du es nie, diesen Namen sagen. Prinzessin, meine Frau und Königin. Bin ich's? Bin ich's nicht? Habe ich wirklich Fieber? König, Bettler, höchster Kerl? Bin ich es nicht? Dann läuft sie weg von mir zu... Wem denn? Und wenn ich's bin, dann muss ich endlich meine Hochzeit feiern. Man lud uns hier zur Hochzeit ein und ist nicht da. Das ist nicht fein. Wir wollen jetzt das Brautpaar sehen, sonst werden wir nach Hause gehen. Ich wollte endlich eine Hochzeit feiern. Ich möchte sehen, wie zärtlich Bräutigam und Braut zusammen sind. Wie sie sich jeden Wunsch von ihren Augen lesen. Und jetzt gibt's gar keine Hochzeit.
keinen Bräutigam und keine Braut. Was soll ich auf der Hochzeit hier des fremden Königs, da mir die eigene Tochter so abhanden kam? Wir wollen jetzt das Brautpaar sehen. Sonst werden wir nach Hause gehen. Noch einen Augenblick Geduld. Der Herr und König wird gleich hier sein mit der Braut. Man hat sie nicht gefunden. Immer noch nicht, nein. Verzeiht, die Herren und Gäste alle, dass ich die Feier störe. Ich muss den König sprechen. Ein Bettelweib. Im Königssaal. Tochter! Unsere Nichte! Das Weib vom Markt. Wo ist der König, bitte? Er ist nicht da. Er soll den bösen Spitzennamen mir verzeihen. Ich brauche Hilfe. Hilfe für meinen Mann. Ach, wüssten wir nur selber, wo er ist. Hier ist er. Der Bettler? Ein Mann im großen Umhang, den Kopf zierlich verbunden und unterm Arm ein feuerroter Bart. Hier, liebe Gäste, ist der königliche Bräutigam. Aha. Doch wo ist die Braut? Die Braut steht hier. Jetzt muss ich wohl was sagen. Sag was, Prinzessin, meine Frau und Königin. Ätsch. Was? Ich nehme dich nicht. Wie? Ich hab schon einen Mann. Ja, nein. Schaff mir den Bettler, sonst gibt es keine Hochzeit, bei der ich Braut bin. Es sei denn... Was? Es sei denn, der Bettler kommt nie wieder, dann... Dann? Dann müsste ich dich wohl nehmen, als Ersatz. Nimm ich. Ich bin sehr froh, mein Mann, dass du nicht irre sprachst im Fieber und hoff, dein Kopf tut nicht mehr weh. Schmeiß endlich diesen feuerroten Bart weg. Besser, häng ihn dir vors Kinn, damit man nicht sieht, wie lang und spitz es ist, du Drosselbart, mich so an der Nase herumzuführen, Drosselbart. Was, wie? Drosselbart. Und du hast krumme Beine. Was? Wie? Hast du? Ja. Wirklich? Bestimmt. Dann lass uns endlich, endlich Hochzeit feiern. So feiern wir das Fest heute Nacht. Er hat ein Loch im Kopf und lacht. Sie tanzt sehr froh im Lumpenkleid. Wer nicht dabei ist, tut uns leid. Wir brachten Drosselbart, ein Hörspiel nach dem Märchen der Gebrüder Grimm von Katrin Lange. Dramaturgie Irmelin Dietzel. Es spielten die Prinzessin Daniela Hoffmann, der König, ihr Vater Christoph Engel, ein König, genannt Drosselbart, Hartmut Schreier. Weiter wirkten mit Brigitte Lindenberg, Werner Senftleben, Doris Abesser, Margarete Taute, Ingeborg Metschinski und viele andere. Schnitt Andreas Meinitzberger, Ton Peter Kainz, Regieassistenz Evelyn Fuhrmeister, Regie Marita Hübner.